Heidi Teil 1 C'era il sole. Es war sonnig. Era mattina. Es war morgen. Era giugno. Es war juni. Una donna saliva lungo il sentiero. Eine Frau erklomm einen Pfad. Il suo nome era Dettie. Il sentiero era ripido. Der Weg war steil. Era in montagna. Es war in den Bergen. Es war in den Bergen. L'aria odorava di buono. I fiori crescevano. In una mano aveva dei vestiti. Con l'altra mano teneva una bambina. An der anderen Hand ein Mädchen. An der anderen Hand ein Mädchen. La bambina aveva cinque anni. Das Mädchen war fünf Jahre alt. Das Mädchen war fünf Jahre alt. La bambina aveva caldo. Die Mädchen war heiß. Die Mädchen war heiß. Die Mädchen war heiß. Indossava troppi vestiti. Sie trug zu viel Kleidung. Sie trug zu viel Kleidung. Indossava calze di lana. Sie trug Wollsocken. Sie trug Wollsocken. Indossava stivali pesanti. Sie trug schwere Stiefel. Indossava una scharpa rossa. Sie trug einen roten Schal. Sie trug einen roten Schal. Arrivarono ad un villaggio. Sie kamen in ein Dorf. La donna si fermo. Die Frau stoppte. La bambina le lascio la mano. Das Mädchen ließ ihre Hand los. Das Mädchen ließ ihre Hand los. La bambina si sedette. Das Mädchen setzte sich hin. Das Mädchen setzte sich hin. Sei stanca, Heidi? chiese Dete. Bist du müde, Heidi? fragte Dete. Bist du müde, Heidi? fragte Dete. Bist du müde, Heidi? fragte Dete. No. Nein. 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 Ma oh caldo. Aber mir ist heiß. Aber mir ist heiß. Aber mir ist heiß. Non è lontano dal vecchio dell'Alpe. Es ist nicht mehr weit bis zu Onkel Alp. Es ist nicht mehr weit bis zu Onkel Alp. presto saremo la. Wir werden bald da sein. Wir werden bald da sein. Una donna corse fuori da una casa. Eine Frau lief aus einem Haus heraus. Si chiamava Barbie. Ihr Name war Barbie. Ihr Name war Barbie. Ihr Name war Barbie. Dete chiamò. Dete rief sie. Dete rief sie. Dete rief sie. Perché sei qui? Warum bist du hier? Warum bist du hier? Warum bist du hier? Ich bringe Heidi zu Onkel Alp. Ich bringe Heidi zu Onkel Alp. La bambina la cui madre è morta? chiese Barbie. Das Mädchen, dessen Mutter gestorben ist? fragte Barbie. Das Mädchen, dessen Mutter gestorben ist? fragte Barbie. Das Mädchen, dessen Mutter gestorben ist? fragte Barbie. Si. Ja, ich kann nicht auf sie aufpassen. Ja, ich kann nicht auf sie aufpassen. Non posso badare a lei. Ich habe eine Arbeitsstelle angenommen. Ich habe eine Arbeitsstelle angenommen. Ho accettato un lavoro. Aber Onkel Alp ist ein Einsiedler. Aber Onkel Alp ist ein Einsiedler. Ma il vecchio dell'Alpe è un solitario. Er lebt alleine. Vive da solo. Er ist nicht freundlich. Er ist nicht freundlich. Non è cordiale. Was kann ich tun? Cosa posso fare? Er ist ihr Großvater. Er ist ihr Großvater. E suo nonno. Ich habe meine Pflicht getan. Ho fatto il mio dovere. Die Frauen gingen. Die Frauen gingen. Le donne camminarono. Die Frauen unterhielten sich. Le donne chiaccherarono. Heidi hüpfte fort. Heidi hüpfte fort. Heidi salto via. Sie betrat eine Wiese. Entro in un Prato. Sie fühlte sich glücklich. Sie fühlte sich glücklich. Sie fühlte sich glücklich. Sie sentiva felice. Sie war draußen. Era fuori. Normalerweise war sie drinnen. Normalerweise war sie drinnen. Di solito lei stava al chiuso. Sie sprang. Saltò. Sie spielte. Sie spielte. Sie spielte. Giocò. Es gab Blumen. Es gab Blumen. Es gab Blumen. Es gab Blumen. C'erano fiori. Sie sah einen Jungen. Sie sah einen Jungen. Vide un ragazzo. Er trug eine Schlabberhose. Er trug eine Schlabberhose. Er trug keine Schuhe. Er trug keine Schuhe. Er hütete Ziegen. Er hütete Ziegen. Stava portando delle Capre. Heidi lief ihm nach. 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 Der Junge machte eine Pause. Il ragazzo si fermò. Die Ziegen fraßen Gras. Le Capre mangiavano l'erba. Heidi erreichte sie. Heidi le raggiunse. Sie setzte sich hin. Si sedette. Sie lauschten dem Klang der Glocken. Sie lauschten dem Klang der Glocken. Ascoltò le Campanelle. Sie klangen im Wind. Sie klangen im Wind. Facevano un rumore metallico nel vento. Heidi zog ihre Kleider aus. Heidi zog ihre Kleider aus. Heidi si tolse i vestiti. Wie viele Ziegen? fragte sie. Wie viele Ziegen? fragte sie. Quante Capre chiese. Wie heißen sie? Wie heißen sie? Quali sono i loro nomi? Wohin gehst du? Wohin gehst du? Wohin gehst du? Dove stai andando? Wem gehören sie? Wohin gehst du? Wohin gehst du? Di chi sono? Der Junge lächelte. Der Junge lächelte. Der Junge lächelte. Il ragazzo sorrise. Heidi stellte Fragen. Heidi stellte Fragen. Heidi stellte Fragen. Heidi faceva domande. Dete schrie. Dete schrie. Dete stava gridando. Was machst du da? Was machst du da? Was machst du da? Che cosa stai facendo? Wo sind deine Kleider? Wo sind deine Kleider? Wo sind deine Kleider? Dove sono i tuoi vestiti? Da unten. Heidi zeigte mit dem Finger auf etwas. Da unten. Heidi zeigte mit dem Finger auf etwas. Da unten. Heidi zeigte mit dem Finger auf etwas. Laggiù, indicò Heidi. Es war heiß. Es war heiß. Faceva caldo. Ziegen tragen keine Kleidung. Ziegen tragen keine Kleidung. Le capre non indossano vestiti. Komm her, dummes Mädchen. Komm her, dummes Mädchen. Komm her, dummes Mädchen. Vieni qui, bambina sciocca. Peter kann die Kleider bringen. Peter kann die Kleider bringen. Peter kann die Kleider bringen. Peter può portare i vestiti. Dete nahm Heidis Hand. Dete nahm Heidis Hand. Dete nahm Heidis Hand. Dete prese la mano di Heidi. Sie stiegen weiter hinauf. Sie stiegen weiter hinauf. Sie stiegen weiter hinauf. Salirono. Es war ein langer Weg. Era stato un lungo cammino. Sie sahen eine Hütte. Videro uno Chalet. Es war Onkel Alps Hütte. Es war Onkel Alps Hütte. Era del vecchio dell'Alpe. Sie war hoch oben am Berg. Era in cima alla montagna. Ein alter Mann saß. Ein alter Mann saß. C'era seduto un uomo anziano. Er saß draußen. Sedeva all'esterno. Es war Onkel Alp. Era il vecchio dell'Alpe. Heidi erreichte ihn zuerst. Heidi lo raggiunse per prima. Hallo, Grossvater. Hallo, Grossvater. Hallo, Grossvater. Ciao, Nonno. Sie streckte ihm ihre Hand entgegen. Sie streckte ihm ihre Hand entgegen. Sie streckte ihm ihre Hand entgegen. Gli porse la mano. Was ist das? fragte der alte Mann. Was ist das? fragte der alte Mann. Er schüttelte ihre Hand. Er schüttelte ihre Hand. Er schüttelte ihre Hand. Le strinse la mano. Er starrte. Er starrte. Er starrte. La fissò. Seine Augenbrauen waren buschig. Le sue Sopracciglia erano folte. Heidi starrte zurück. Heidi lo fissò a sua volta. Er hatte graues Haar. Aveva i capelli grigi. Hallo, Onkel, sagte Dete. Salve, vecchio, disse Dete. Hier ist Heidi. Hier ist Heidi. Questa è Heidi. Sie wird jetzt bei dir wohnen. Vivrà con lei. Jetzt bist du dran. Jetzt bist du dran. Jetzt bist du dran. E' il suo turno, ora. Onkels Augen loderten. Gli occhi del vecchio fiammeggiavano. Jetzt bin ich an der Reihe? Jetzt bin ich an der Reihe? Jetzt bin ich an der Reihe? Il mio turno? Il mio turno? Was weiß ich über Mädchen? Was weiß ich über Mädchen? Was weiß ich über Mädchen? Che cosa ne so di bambine? Peter, hau ab! Peter, hau ab! Peter, hau ab! Peter, fuori di qui! Nimm die Ziegen. Prendi le Capre. Dete hatte Angst. Dete aveva paura. Dete war entschlossen. Dete war entschlossen. Dete war entschlossen. Sieh nach ihr. Sieh nach ihr. Sieh nach ihr. Si prenda cura di lei. Oder finde jemand anderes. O trovi qualcun altro. Onkel Alp war wütend. Il vecchio dell'Alpe era furioso. Geh weg! Geh weg! Geh weg! Voi via! Hau ab! Hau ab! Hau ab! Fuori di qui! Komm nicht zurück! Komm nicht zurück! Komm nicht zurück! Non tornare! Dete eilte fort! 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 Onkel Alp setzte sich hin! Onkel Alp setzte sich hin! Onkel Alp setzte sich hin! Il vecchio dell'Alpe si serette! Er pafte seine Pfeife! Er pafte seine Pfeife! Er pafte seine Pfeife! Ha soffiato dalla pipa! Was willst du? Was willst du? Was willst du? Che cosa vuoi? Disse! Sagt er! Sagt er! Sagt er! Voglio andare dentro! Ich möchte hineingehen! Ich möchte hineingehen! Ich möchte hineingehen! Per favore, Nonno! Bitte, Großvater! Bitte, Großvater! Bitte, Großvater! Andiamo, allora! Dann komm! Dann komm! Dann komm! Prendi i tuoi vestiti! Nimm deine Anziehsachen! Nimm deine Anziehsachen! Nimm deine Anziehsachen! Non mi servono! Ich brauche sie nicht! Ich brauche sie nicht! Ich brauche sie nicht! Le Capre non indossano vestiti! Ziegen tragen keine Kleidung! Ziegen tragen keine Kleidung! Ziegen tragen keine Kleidung! Okay! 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 Ma portali dentro! Aber bring sie rein! Mettili in un Armadio! Leg sie in einen Schrank! Leg sie in einen Schrank! Leg sie in einen Schrank! Heidi lo fece! Heidi machte es! Heidi machte es! Heidi machte es! Lei lo segui! Sie folgte ihm! Sie folgte ihm! Sie folgte ihm! Era una sola Camera! Es war ein Zimmer! Era grande! Es war groß! Es war groß! Eras Poglia! Es war kahl! C'era una sola sedia. Es gab einen Stuhl. C'era un tavolo. Es gab einen Tisch. C'era un focolare. C'era un armadio. Es gab einen Schrank. Dove posso dormire? Wo kann ich schlafen? Wo kann ich schlafen? Überall. Non mi importa. Heidi war begeistert. Cercó un letto. C'era una scala. C'era una scala. Era contro un muro. Sie lehnte an einer Wand. Sie lehnte an einer Wand. Si arrampicó. Sie kletterte hinauf. Trovó una soffitta. Sie fand einen Dachboden. C'era del Fieno. Da war Heu drin. Il Fieno era fresco. Das Heu war frisch. C'era un odore dolce. Es roch süß. Es roch süß. Es roch süß. C'era un buco. Da war ein Loch. Da war ein Loch. Da war ein Loch. Era nel muro. Es war in der Wand. Es war in der Wand. Es war in der Wand. Heidi poteva vedere fuori. Heidi poteva vedere fuori. Vide la valle. Sie sah das Tal. Vide il fiume. Sie sah den Fluss. Sie sah den Fluss. Vide gli alberi. Sie sah die Bäume. Vide le montagne. Sie sah die Berge. Sie sah die Berge. Erano innevate. Sie waren schneebedeckt. Sie waren schneebedeckt. Sie waren schneebedeckt. Ich will hier schlafen. Ich will hier schlafen. Ich will hier schlafen. Va bene. In Ordnung. In Ordnung. In Ordnung. Ti serve un lenzuolo? Du brauchst ein Bettlaken. Heidi fece un materasso. Heidi machte eine Matratze. Heidi machte eine Matratze. Heidi machte eine Matratze. Lo fece col Fieno. Sie machte sie mit Heu. Sie machte sie mit Heu. Il vecchio dell'Alpe sali. Onkel Alp kletterte herauf. Va bene, disse. Das ist richtig, sagte er. Ma ti serve più Fieno. Aber du brauchst mehr Heu. Il pavimento è duro. Der Boden ist hart. Fece il letto. Er machte das Bett. Er machte das Bett. Hay dimenticato qualcosa, disse Heidi. Du hast etwas vergessen, sagte Heidi. Ho bisogno di una coperta. Ich brauche eine Decke. Questa andrà bene? Tut es das? Posó una coperta. Er legte eine Decke hin. Er legte eine Decke hin. Era spessa. Sie war dick. Sie war dick. Sie war dick. Er hat den Tag gemacht. Oh! Sie war dick. Sie ist großartig. Oh! Sie ist großartig. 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 Isst erst. Du musst hungrig sein. Segui Heidi. Sie gingen die Leiter hinunter. Il vecchio dell'Alpe preparò la cena. Onkel Alp machte Abendessen. Heidi recuperò dei piatti. Heidi holte die Teller. Heidi recuperò dei cucchiai. Heidi holte die Löffel. Recuperò due ciotole. Sie holte zwei Schalen. Sie holte zwei Schalen. Erano di legno. Sie waren aus Holz. Sie waren aus Holz. Sei di aiuto, disse il nonno. Du bist hilfsbereit, sagte Grossvater. Du bist hilfsbereit, sagte Grossvater. Sono contento. Ich bin froh. Hai bisogno di una sedia. Du brauchst einen Stuhl. Du brauchst einen Stuhl. Quella sedia è troppo bassa. Dieser Stuhl ist zu niedrig. Le diede la sua sedia. Er gab ihr seinen Stuhl. Lei la usò come tavolo. Sie benutzte ihn als Tisch. Sie benutzte ihn als Tisch. Lui versò del Latte. Er goss Milch ein. Er goss Milch ein. Le diede del pane. Er gab ihr Brot. Le diede del formaggio. Er gab ihr Käse. Il formaggio era tostato. Der Käse wurde geröstet. Era dorato. Er war golden. Finirono di mangiare. Sie beendeten das Essen. Il nonno fece una sedia. Großvater machte einen Stuhl. Era per Heidi. Er war für Heidi. Er war für Heidi. Era qualcosa di speciale. Er war etwas besonderes. Era sera. Es war Abend. Es war Abend. Il vento era diventato forte. Der Wind blies laut. Heidi sentì un fischio. Heidi hörte eine Pfeife. Heidi hörte eine Pfeife. Heidi hörte eine Pfeife. Sentì delle campanelle. Sie hörte Glocken. Sie hörte Glocken. Sie hörte Glocken. Era Peter. Es war Peter. Es war Peter. Es war Peter. Estava tornando. Er kam zurück. Er kam mit den Ziegen zurück. Quelle due sono nostre? chiese Heidi. Gehören die beiden uns? fragte Heidi. Gehören die beiden uns? fragte Heidi. Quali sono i loro nomi? Wie heißen sie? Vivono qui? Leben sie hier? Calma, Heidi. Mach langsam, Heidi. Mach langsam, Heidi. Quella bianca è piccolo cigno. Die weiße heißt kleiner schwan. Quella marrone è piccolo orso. Die braune heißt kleiner bär. Prendi la tua ciotola. Nimm deine schüssel. Nimm deine schüssel. Nimm deine schüssel. Peter le mungerà. Peter wird sie melten. Peter wird sie melten. Peter wird sie melten. Il sole tramontò. Die sonne ging unter. Die sonne ging unter. Die sonne ging unter. Andò dietro la montagna. Sie verschwand hinter dem Berg. Il vento soffiava. Der wind blies. Der wind blies. Der wind blies. Il vento era forte. Der wind war stark. Der wind war stark. Der wind war stark. Heidi si sedette fuori. Heidi saß draußen. Heidi saß draußen. Heidi saß draußen. Beve il suo Latte. Sie trank ihre Milch. Sie trank ihre Milch. Sie trank ihre Milch. Buonanotte, piccolo Cigno. Gute Nacht, kleiner Schwan. Gute Nacht, kleiner Schwan. Gute Nacht, kleiner Schwan. Buonanotte, piccolo Orso. Gute Nacht, kleiner Bär. Gute Nacht, kleiner Bär. Gute Nacht, kleiner Bär. Buonanotte, Nonno. Gute Nacht, Grossvater. Gute Nacht, Grossvater. Gute Nacht, Grossvater. Buonanotte, Peter. Gute Nacht, Peter. Gute Nacht, Peter. Gute Nacht, Peter. Heidi entrò. Heidi ging hinein. Heidi ging hinein. Heidi ging hinein. Era notte. Es war Nacht. Es war Nacht. Es war Nacht. Il vento divenne più forte. Der Wind wurde stärker. Soffiava forte. Er blies kräftig. Er blies kräftig. Er blies kräftig. La capanna cigolava. Die Hütte knarrte. Die Hütte knarrte. Die Hütte knarrte. La capanna gemeva. Die Hütte stöhnte. Die Hütte stöhnte. Die Hütte stöhnte. Piccolo Cigno belava. Kleiner Schwan meckerte. Piccolo Orso belava. Kleiner Bär meckerte. Due Rami caddero. Zwei Äste fielen herunter. Zwei Äste fielen herunter. Caddero sulla capanna. Sie fielen auf die Hütte. Sie schiantarono al suolo. Sie krachten herunter. Sie krachten herunter. Il vecchio dell'Alpe si alzò. Onkel Alp stand auf. Heidi poteva avere paura. Möglicherweise hatte Heidi Angst. La trovò addormentata. Er fand sie schlafend. Er fand sie schlafend. Er fand sie schlafend. Dormiva profundamente. Sie schlief tief und fest. Sie schlief tief und fest. Stava sorridendo. Sie lächelte. Lui rimase lì, in piedi. Er stand da. Er stand da. Er stand da. Guardò Heidi. Er betrachtete Heidi. Er betrachtete Heidi. Er betrachtete Heidi. C'era la luna. Es gab moonschein. Es gab moonschein. Le nuvole coprirono la luna. Wolken bedeckten den Mond. Wolken bedeckten den Mond. La stanza si oscurò. Das Zimmer war abgedunkelt. Buonanotte, piccola Heidi. Sussurro. Gute Nacht, kleine Heidi, flüsterte er. Gute Nacht, kleine Heidi, flüsterte er. Gute Nacht, kleine Heidi, flüsterte er. Seconda parte. Teil 2. Teil 2. Teil 2. A casa con il nonno. Zuhause mit Großvater. Zuhause mit Großvater. Zuhause mit Großvater. Heidi si svegliò. Heidi wachte auf. Heidi wachte auf. Heidi wachte auf. Heidi wachte auf. Era felice. Sie war glücklich. Sie war glücklich. Sie war glücklich. Sentí un fischio. Sie hörte eine Pfeife. Sie hörte eine Pfeife. Sie hörte eine Pfeife. Era Peter. Es war Peter. Es war Peter. Es war Peter. Peter stava andando via con le Capre. Peter war mit den Ziegen unterwegs. Peter war mit den Ziegen unterwegs. Peter war mit den Ziegen unterwegs. Heidi si vestí. Heidi zog sich an. Heidi zog sich an. Heidi si precipitó fuori. Heidi eilte nach draußen. Heidi eilte nach draußen. Heidi eilte nach draußen. Vuoi andare con Peter? Peter chiese il nonno. Möchtest du mit Peter gehen? Fragte der Großvater. Möchtest du mit Peter gehen? Fragte der Großvater. Möchtest du mit Peter gehen? Fragte der Großvater. Ad Heidi faceva molto piacere. Heidi war begeistert. Heidi war begeistert. Heidi war begeistert. Batté le mani. Sie klatschte in ihre Hände. Sie klatschte in ihre Hände. Sie klatschte in ihre Hände. Sì, per favore, nonno. Ja, bitte, Großvater. Ja, bitte, Großvater. Ja, bitte, Großvater. Prenditi cura di Heidi, disse a Peter. Sieh nach Heidi, sagte er Peter. Diede una borsa a Peter. Er gab Peter eine Tasche. Er gab Peter eine Tasche. Dentro c'era il pranzo di Heidi. Darin befand sich Heidis Mittagessen. Era mattina. Es war morgen. Es war morgen. Es war morgen. Era bellissimo. Es war schön. Es war schön. Es war schön. Il sole splendeva. Die sonne schien. Die sonne schien. Die sonne schien. Le montagne erano verdi. Die berge waren grün. Die berge waren grün. Die berge waren grün. Le montagne erano innevate. Die berge waren schnee bedeckt. Die berge waren schnee bedeckt. Die berge waren schnee bedeckt. Heidi corse. Heidi rannte. Heidi saltó. Heidi hüpfte. Sie sedette drei Fiori. Sie saß in den Blumen. Ne raccolse alcuni. Sie pflückte einige. Sie pflückte einige. Raccolse delle Gentiane. Sie pflückte Enziane. Raccolse delle Primule. Sie pflückte Priemeln. Raccolse dei Cisti. Sie pflückte Felsrosen. Sie pflückte Felsrosen. Li mise insieme. Sie sammelte sie. Li mise nel suo grembiule. Sie legte sie in ihre Schürze. Li avrebbe portati a casa. Sie würden sie mit nach Hause nehmen. Peter era felice. Peter war froh. Gli piaceva Heidi. Er mochte Heidi. Chiacchierarono allegramente. Sie plapperte glücklich. Non era solo. Er war nicht einsam. Er war nicht einsam. Le mostrò delle cose. Er zeigte ihr Dinge. Le mostrò altri fiori. Er zeigte ihr mehr blumen. Er zeigte ihr mehr blumen. Er zeigte ihr mehr blumen. C'erano tanti colori. Er zeigte ihr kreutern. Er zeigte ihr kreutern. Avevano un odore dolce. Sie rochen süß. Le insegnò a fischiare. Er leerte sie das Pfeifen. Le insegnò a chiamare le capre. Er leerte sie, die Ziegen herbeizurufen. Er leerte sie, die Ziegen herbeizurufen. Heidi corse. Heidi rannte. Parlò con ogni Capra. Sie sprach mit jeder Ziege. La piccola Fiocco di Neve belò. Kleine Schneeflocke meckerte. Kleine Schneeflocke meckerte. Lei era la più piccola. Sie war die kleinste. Perché sta piangendo? chiese Heidi. Warum weint sie? fragte Heidi. Sua madre è stata venduta. Ihre Mutter wurde verkauft. Ihre Mutter wurde verkauft. È sola. Sie ist einsam. Povera Fiocco di Neve. Arme Schneeflocke. Heidi abbracciò Fiocco di Neve. Heidi umarmt Schneeflocke. Heidi umarmt Schneeflocke. Heidi umarmt Schneeflocke. Parlerò con te. Ich will mit dir reden. Ich will mit dir reden. Non sarai sola. Du wirst nicht einsam sein. Du wirst nicht einsam sein. raggiunsero gli alti pascoli. Sie erreichten Austrini. Sie erreichten die Hochweiden. Sie setzten sich. Si setzten sich. Es war geschützt. Pranzarono. Die Aßen zu Mittag. Cera pane. Es gab Brot. Es gab Brot. Cera Formaggio. Es gab Käse. Bevero Latte di Capra. Sie tranken Ziegenmilch. Sie schliefen ein. Sie schliefen ein. Cera il sole. Es war sonnig. Faceva caldo. Es war warm. Es war warm. Es war warm. Un suono svegliò Heidi. Ein Geräusch weckte Heidi auf. Ein Geräusch weckte Heidi auf. Il suono era uno sbattere di Ali. Das Geräusch von flatternden Flügeln. Das Geräusch von flatternden Flügeln. Peter, Peter. Peter, Peter. Peter, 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 svegliati. Wach auf, wach auf, wach auf. Peter corse da Heidi. Peter lief zu Heidi, Peter lief zu Heidi, Peter lief zu Heidi. Videro un' Aquila. Sie sahen einen Adler. Piombò su di loro. Er stürzte über ihnen herunter. Sie alzò verso l'alto. Er schnellte hoch. Era pomeriggio. Es war nachmittag. Es war nachmittag. Il sole sbiadiva. Die Sonne verblasste. Die Sonne verblasste. Die Sonne verblasste. Brillavano di rosso. Sie leuchteten rot. Sie leuchteten rot. Sie leuchteten rot. Sono in fiamme, chiese Heidi. Brennen sie? Fragte Heidi. Brennen sie? Fragte Heidi. Fragte Heidi. Brennen sie? Fragte Heidi. No. Nein. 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 Es solo il sole. Es ist nur die Sonne. Es ist nur die Sonne. Es ist nur die Sonne. Da alle Montagne il bacio della buonanotte. Sie gibt den Bergen einen guten Nachtkuss. Camminarono verso casa. Sie gingen nach Hause. Sie gingen nach Hause. Fu un lungo cammino. Es war ein langer Weg. Si tenevano per mano. Sie hielten ihre Hände. Videro il vecchio dell'Alpe. Sie sahen Onkel Alp. Sie sahen Onkel Alp. Era sotto gli alberi. Er war unter den Bäumen. Er war unter den Bäumen. Er war unter den Bäumen. Era seduto. Er saß. Er saß. Er saß. Er paffte seine Pfeife. Er paffte seine Pfeife. Er paffte seine Pfeife. Er saß. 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 Kleiner Bär folgte ihr. Kleiner Schwan folgte ihr. Buonanotte, Heidi, gridò Peter. Gute Nacht, Heidi, rief Peter. Gute Nacht, Heidi, rief Peter. Buonanotte, Peter. Gute Nacht, Peter. Buonanotte, piccola fiocco di neve. Gute Nacht, kleine Schneeflocke. Gute Nacht, kleine Schneeflocke. Ogni giorno Heidi tornava. Jeden Tag kehrte Heidi zurück. Jeden Tag kehrte Heidi zurück. Andava con Peter. Sie ging mit Peter. Andava con le Capre. Sie ging mit den Ziegen. Salivano sulla Montagna. Sie gingen auf den Berg. Giunse l'autunno. Der Herbst kam. Der Herbst kam. Der Herbst kam. Il vento era forte. Der Wind war stark. Gli alberi sospiravano. Gli alberi sospiravano. Gli alberi si lamentavano. Gli alberi si lamentavano. Gli alberi si lamentavano. Du kannst nicht mit Peter gehen. Sagte Grossvater. Du kannst nicht mit Peter gehen. Sagte Grossvater. Du kannst nicht mit Peter gehen. Sagte Grossvater. Il vento è troppo forte. Der Wind ist zu stark. Der Wind ist zu stark. Der Wind ist zu stark. Heidi rimase a casa. Heidi blieb zu Hause. Heidi aiutò l'anziano uomo. Heidi half dem alten Mann. Fecero il burro. Sie machten Butter. Sie machten Butter. Fecero lo yogurt. Sie machten yogurt. Fecero il formaggio. Heidi era triste. Heidi war traurig. Heidi war traurig. Peter partiva ogni giorno. Peter ging jeden Tag. Peter ging jeden Tag. Peter ging jeden Tag. Peter ging jeden Tag. Er nahm die Ziegen. Er nahm die Ziegen. Er nahm die Ziegen. Er nahm die Ziegen. Lei non andava. Sie ging nicht. Sie ging nicht. Sie ging nicht. A Peter mancava. Peter vermisste sie. Alle Capre mancava. Die Ziegen vermissten sie. Die Ziegen vermissten sie. Eines Morgens kam Peter nicht. Die Schule hatte wieder angefangen. Die Schule hatte wieder angefangen. Peter seguiva le lezioni. Peter hatte Unterricht. L'autunno divenne inverno. Aus dem Herbst wurde Winter. Heidi rimase chiusa in casa. Heidi blieb drinnen. Heidi blieb drinnen. C'era la neve. Es gab Schnee. C'era una distesa spessa fuori. Er lag dick draußen. Er lag dick draußen. Posso andare a trovare Peter? chiese Heidi. Kann ich Peter besuchen? fragte Heidi. Kann ich Peter besuchen? fragte Heidi. Il sentiero è bloccato. Der Weg ist blocchiert. Il Vecchio dell'Alpe la dissuase. Onkel Alp hielt sie davon ab. Onkel Alp hielt sie davon ab. Mi piacerebbe andare. Ich würde gerne gehen. Non ti ci porterò. Ich bringe dich nicht. Non piaccio alla gente. Die Leute mögen mich nicht. Die Leute mögen mich nicht. Non ho tempo per loro. Ich habe keine Zeit für sie. Ich habe keine Zeit für sie. Ich habe keine Zeit für sie. Heidi. Heidi non si scoraggiò. Heidi war nicht abzuschrecken. Heidi war nicht abzuschrecken. Heidi war nicht abzuschrecken. Il Vecchio dell'Alpe borbottò. Onkel Alp brummte. Il Vecchio dell'Alpe si lamentò. Onkel Alp jammerte. Onkel Alp jammerte. Onkel Alp jammerte. Tirò fuori lo slittino. Er nahm den Rodelschlitten heraus. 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 Er nahm eine Decke. Er wickelte Heidi darin ein. Er wickelte Heidi darin ein. Er hob Heidi hoch. Salì sullo slittino. Er kletterte in den Rodelschlitten. Er kletterte in den Rodelschlitten. Lo slittino andava veloce. Der Rodelschlitten wurde schnell. Der Rodelschlitten wurde schnell. Der Rodelschlitten wurde schnell. Heidi strellava. Heidi kreischte. Heidi kreischte. Heidi kreischte. Sie kreischte vor Freude. Sie kreischte vor Freude. Sie kreischte vor Freude. E come volare? Es ist wie fliegen. Es ist wie fliegen. Arrivarono da Peter. Sie kamen bei Peter an. Lui la fece scendere. Er setzte sie runter. Tornerò. Ich werde wiederkommen. Ci vediamo alle cinque. Treff mich um fünf Uhr. Si volto. Er drehte sich um. Salì sulla montagna. Er ging den Berg hinauf. Er ging den Berg hinauf. Er ging den Berg hinauf. La porta si aprì. Die Tür öffnete sich. Die Tür öffnete sich. Die Tür öffnete sich. Era la madre di Peter. Es war Peters Mutter. Es war Peters Mutter. Es war Peters Mutter. Die Tür öffnete sich. Ciao, Heidi. Hallo, Heidi. Abbiamo saputo tutto di te. Wir haben alles über dich gehört. Wir haben alles über dich gehört. Wir haben alles über dich gehört. La madre di Peter si voltò. Peters Mutter drehte sich um. Peters Mutter drehte sich um. Peters Mutter drehte sich um. C'era un'anziana signora seduta lì. Die Tür öffnete sich um. Dort saß eine alte Dame. Dort saß eine alte Dame. Dort saß eine alte Dame. Era fragile. Sie war gebrechlich. Sie war gebrechlich. Sie war gebrechlich. La vecchia signora allungò la mano. Die alte Dame streckte die Hand aus. Die alte Dame streckte die Hand aus. Com'è? Wie sieht sie aus? Ha i capelli scuri. Sie hat dunkles Haar. Sie hat dunkles Haar. Sie hat dunkles Haar. Sie hat dunkles Haar. È riccia. Sie ist lockig. Sie ist lockig. Sie ist lockig. Un viso biricchino. Ein schelmisches Gesicht. Ein schelmisches Gesicht. Ein schelmisches Gesicht. Posso portare la lampada. Ich kann eine Lampe holen. Ich kann eine Lampe holen. Ich kann eine Lampe holen. Vedrai meglio, disse Heidi. Dann können sie besser sehen, sagte Heidi. Dann können sie besser sehen, sagte Heidi. Dann können sie besser sehen, sagte Heidi. La vecchietta scosse la testa. Die Oma schüttelte den Kopf. Die Oma schüttelte den Kopf. Die Oma schüttelte den Kopf. I miei occhi non vedono da anni. Meine Augen haben seit Jahren nichts gesehen. Meine Augen haben seit Jahren nichts gesehen. Meine Augen haben seit Jahren nichts gesehen. Cosa? Heidi war entsetzt. Heidi war entsetzt. Heidi war entsetzt. Nein, Kind. Nein, Kind. Io sono al buio. Ich bin im Dunkeln. Ich bin im Dunkeln. Ich bin im Dunkeln. Sempre. Immer. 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 Non è terribile. Es ist nicht schrecklich. Es ist nicht schrecklich. Es ist nicht schrecklich. Se solo Peter sapesse leggere. Wenn Peter nur lesen könnte. Mi mancano i miei libri. Ich vermisse meine Bücher. Ich vermisse meine Bücher. Heidi era addolorata. Heidi war schmerzerfüllt. Heidi war schmerzerfüllt. Heidi war schmerzerfüllt. Sie sedette sulle ginocchia della nonna. Sie ruhte auf Omas Schoß. Sie ruhte auf Omas Schoß. Sie ruhte auf Omas Schoß. Skoppiò in lacrime. Sie brach in tränen aus. Sie brach in tränen aus. Sie brach in tränen aus. Il vento ululava. Der wind heulte. Der wind heulte. Der wind heulte. Die Persianen sbattevano. Die Fensterläden knallten. Die Fensterläden knallten. Die Persianen facevano rumore. Die Fensterläden krachten. Die Fensterläden knallten. Die Fensterläden knallten. Peter tornò a casa. Peter kam nach Hause. Peter kam nach Hause. Peter kam nach Hause. La scuola era finita. Die Schule war beendet. Die Schule war beendet. Die Schule war beendet. Il sole era calato. Die Sonne sank tief. Die Sonne sank tief. Die Sonne sank tief. Heidi doveva andare. Heidi musste gehen. Heidi musste gehen. Heidi musste gehen. Heidi musste gehen. Torna presto, disse la nonna. Kom bald wieder, sagte die Oma. Kom bald wieder, sagte die Oma. Kom bald wieder, sagte die Oma. Il vecchio dell'Alpe stava aspettando. Onkel Alp wartete. Onkel Alp wartete. Onkel Alp wartete. Heidi corse dal vecchio dell'Alpe. Heidi rannte zu Onkel Alp. Heidi rannte zu Onkel Alp. Heidi rannte zu Onkel Alp. Heidi gli disse che Peter era povero. Heidi erzählte ihm, dass Peter arm sei. Heidi erzählte ihm, dass Peter arm sei. Heidi erzählte ihm, dass Peter arm sei. Il vecchio dell'Alpe non disse nulla. Onkel Alp sagte nichts. Onkel Alp sagte nichts. Tornarono a trovarli. Sie besuchten sie wieder. Sie besuchten sie wieder. Sie besuchten sie wieder. Il vecchio dell'Alpe prese i suoi strumenti. Onkel Alp nahm sein Werkzeug. Onkel Alp nahm sein Werkzeug. Onkel Alp nahm sein Werkzeug. Riparò il cottage. Er repariert die Hütte. Er repariert die Hütte. Er repariert die Hütte. Gli abitanti del villaggio vennero a saperlo. Die Dorfbewohner hörten davon. Die Dorfbewohner hörten davon. Die Dorfbewohner hörten davon. Erano stupiti. Sie waren erstaunt. Il vecchio dell'Alpe era cambiato. Onkel Alp hatte sich verändert. Heidi viveva felicemente. Heidi lebte glücklich. Heidi cresceva forte. Heidi wuchs stark. Heidi era sana. Heidi war gesund. Heidi war gesund. Compi sette anni. Sie wurde sieben Jahre alt. Sua zia Detie ritornò. Ihre tante Dete kam zurück. Ihre tante Dete kam zurück. Ihre tante Dete kam zurück. Dete trug einen Hut. Dete trug einen Hut. Er war riesig. Er war riesig. Er war riesig. Er hatte eine Tante Dete kam. Er hatte eine Tante Dete kam. Er war riesig. Er war riesig. Er hat sich in der Hütte kam. Er hat sich in der Hütte kam. Sie eilte in die Hütte. Il vecchio dell'Alpe la fissò. Onkel Alp starrte. Era stupito. Er war erstaunt. Er war erstaunt. Tu non la volevi. Du wolltest sie nicht. Così sono tornata. Also bin ich zurück. Heidi prese la mano del nonno. Heidi hielt Großvater's Hand. Non voleva andare. Sie möchte nicht gehen. Du non mandi Heidi a scuola. Du hast sie nicht zur Schule geschickt. Du hast sie nicht zur Schule geschickt. E contro la legge. Das verstößt gegen das Gesetz. Das verstößt gegen das Gesetz. Das verstößt gegen das Gesetz. Ich habe eine Familie für dich gefunden. Ich habe eine Familie für dich gefunden. Sono ricchi. Sie ist wohlhabend. Sie ist wohlhabend. Sie ist wohlhabend. Hanno una figlia. Sie haben eine Tochter. Sie haben eine Tochter. Sie haben eine Tochter. È invalida. Sie ist eine Invalidin. Sie ist eine Invalidin. Puoi farle compagnia. Du kannst ihr Gesellschaft leisten. Du kannst ihr Gesellschaft leisten. Imparerai ad essere una signora. Du wirst lernen, eine Dame zu sein. Non portarmi via. Nimm mich nicht mit. Nimm mich nicht mit. Per favore, zia Dettie. Bitte, Tante Dette. Il Vecchio dell'Alpe camminò avanti e indietro. Oncle Alp schritt herum. Oncle Alp schritt herum. Oncle Alp schritt herum. Oncle Alp schritt herum. Er schrie. Er schrie. Er schrie. Impreco. Er fluchte. Er fluchte. Er fluchte. Dettie fu determinata. Dette war entschlossen. Die war entschlossen. Sie stritten, sie stritten, sie stritten, gridarono, sie schrien, sie schrien, sie schrien. Vattene, gridò il vecchio dell'Alpe infuriato. Hau ab, Onkel Alp tobte. Uscì di casa. Er verliess das Haus. Detie prese le cose di Heidi. Detie nahm Heidi Sachen. Fece un fagotto. Sie machte ein Bündel. Afferro la bambina. Sie packte das Mädchen. Portò via Heidi a passo di marcia. Sie marschierte mit Heidi fort. Sie marschierte mit Heidi fort. Sie gingen den Berg hinunter. Sie fermarono a Dorfli. Sie stoppten im Dorf. Sie stoppten im Dorf. Sie stoppten im Dorf. C'era una ferrovia. Da war eine Eisenbahn. Da war eine Eisenbahn. Da war eine Eisenbahn. Un treno si avvicinava. Ein Zug näherte sich. Ein Zug näherte sich. Heidi pianse. Heidi weinte. Heidi weinte. Heidi weinte. Heidi weinte. La città. La città era Cuba. Die Stadt war düster. Die Stadt war düster. Die Stadt war düster. Die Stadt war düster. Il treno partì. Der Zug fuhr los. Der Zug fuhr los. Der Zug fuhr los. Heidi salutò con la mano. Heidi winkte auf Wiedersehen. Heidi winkte auf Wiedersehen. Salutò le montagne. Sie winkte den Bergen zu. Tornerò, sussurrò. Ich werde zurückkommen, flüsterte sie. Ich werde zurückkommen, flüsterte sie. Ich werde zurückkommen, flüsterte sie. Terza parte. Teil 3. Vita in città. Das Leben in der Stadt. Das Leben in der Stadt. Era sera. Es war Abend. Es war Abend. Es war Abend. Il treno si fermò. Der Zug hatte angehalten. Der Zug hatte angehalten. Erano a Francoforte. Sie waren in Frankfurt. Sie waren in Frankfurt. Sie waren in Frankfurt. Era buio. Es war dunkel. Es war dunkel. Es war dunkel. Es war dunkel. Kamminarono. Sie gingen. Sie gingen. Sie gingen. Sie gingen. Le vie erano strette. Die Straßen waren schmal. Giunsero a una casa. Sie kamen zu einem Haus. Era grande. Es war groß. Era cupa. Es war düster. Detie suonò il campanello. Detie läutete die Glocke. Detie läutete die Glocke. Un Maggiordomo aprì. Ein Butler öffnete. Ein Butler öffnete. Ho portato Heidi. Ich habe Heidi gebracht. Ich habe Heidi gebracht. Ich habe Heidi gebracht. La compagna di Clara. Clara stava aspettando. Clara wartete. Clara wartete. Clara wartete. Era con una governante. Sie war mit einer governante zusammen. Sie war mit einer governante zusammen. Sie war mit einer governante zusammen. Clara era su una sedia a rotelle. Clara saß in einem Rollstuhl. Clara saß in einem Rollstuhl. Clara saß in einem Rollstuhl. Era pallida. Sie war blass. Sie war blass. Sie war blass. Era esile. Sie war dünn. Sie war dünn. Sie war dünn. Sembrava spettrale. Sie sah gespenstisch aus. Sie sah gespenstisch aus. Come ti chiami? chiese la signorina Rottenmeier. Wie heißt du? fragte Fräulein Rottenmeier. Wie heißt du? fragte Fräulein Rottenmeier. Wie heißt du? fragte Fräulein Rottenmeier. La signorina Rottenmeier era la governante. Fräulein Rottenmeier war die governante. Mi chiamo Heidi. Mein Name ist Heidi. Mein Name ist Heidi. Wie heißt du? Sei nicht unhöflich. Heidi ist nicht unhöflich. Heidi ist kein richtiger Name. Ti chiameremo Adelaide. Wir werden dich Adelheit nennen. Ma io sono Heidi. Aber ich bin Heidi. Il tuo servo assomiglia a Peter. Ihr Diener sieht wie Peter aus. Ihr Diener sieht wie Peter aus. È un guardiano di Capre. Er ist ein Ziegenhirte. Er ist ein Ziegenhirte. Clara ridacchiò. Klara kicherte. Klara kicherte. Klara kicherte. La signorina Rottenmeier non era divertita. Fräulein Rottenmeier war nicht amüsiert. Fräulein Rottenmeier war nicht amüsiert. Che cosa hai imparato? Was hast du gelernt? Heidi ci pensò un po'. Heidi dachte eine Weile nach. Heidi dachte eine Weile nach. Heidi dachte eine Weile nach. Sie sterben, wenn man sie pflückt. Sie sterben, wenn man sie pflückt. So del sole. Ich weiß alles über die Sonne. Ich weiß alles über die Sonne. Ich weiß alles über die Sonne. Sie küsst die Berge. So mungere una Capra. Ich kann eine Ziege melken. So fare il Formaggio. Ich kann Käse machen. Ich kann Käse machen. Io? Ich. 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 Basta! Stopp! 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 Quali Libri hai studiato? Welche Bücher hast du gelesen? Welche Bücher? hast du gelesen? Welche Bücher hast du gelesen? Libri? Bücher? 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 Non so leggere. Ich kann nicht lesen. Ich kann nicht lesen. Ich kann nicht lesen. Non sai leggere! Esplose la Signorina Rottenmeier. Kann nicht lesen. Stotterte Fräulein Rottenmeier. Kann nicht lesen. Stotterte Fräulein Rottenmeier. Kann nicht lesen. Stotterte Fräulein Rottenmeier. Klara batte le mani. Klara klatschte in ihre Hände. Klara klatschte in ihre Hände. Klara klatschte in ihre Hände. Klara si mise a ridere. Klara lachte. Klara lachte. Klara lachte. La Signorina Rottenmeier se ne andou. Fräulein Rottenmeier verließ den Raum. Fräulein Rottenmeier verließ den Raum. Ci divertiremo, disse Klara. Wir werden Spaß haben, sagte Klara. Wir werden Spaß haben, sagte Klara. Wir werden Spaß haben, sagte Klara. Heidi si svegliò. Es war morgen. Era mattina. Heidi wachte auf. Corse alla finestra. Sie lief zum Fenster. Era alta. Es war groß. Es war groß. Es war groß. Es war groß. Le tende erano spesse. Die Vorhänge waren dick. Die Vorhänge waren dick. Die Vorhänge waren dick. Le tende erano pesanti. Die Vorhänge waren schwer. Die Vorhänge waren schwer. Die Vorhänge waren schwer. Vi andou dietro. Sie stand hinter ihnen. Sie stand hinter ihnen. Sie stand hinter ihnen. Die Vorhänge waren dick. La finestra era chiusa. Das Fenster war geschlossen. Das Fenster war geschlossen. Das Fenster war geschlossen. Heidi era come un uccello. Heidi war wie ein Vogel. Heidi war wie ein Vogel. Heidi war wie ein Vogel. La casa era una Gabbia. Das Haus war ein Käfig. Das Haus war ein Käfig. Das Haus war ein Käfig. Heidi corse. Heidi rannte. Heidi rannte. Heidi rannte. Sie versuchte jedes Fenster. Sie versuchte jedes Fenster. Erano tutte chiuse. Alle waren geschlossen. Alle waren geschlossen. Alle waren geschlossen. Fecero colazione. Sie aßen Frühstück. Seguirono delle lezioni. Sie hatten Unterricht. Sie hatten Unterricht. Sie hatten Unterricht. Sie siedettero nello Studio. Sie saßen im Unterrichtszimmer. Sie saßen im Unterrichtszimmer. Sie saßen im Unterrichtszimmer. Heidi lo trovò difficile. Heidi fand es schwierig. Non riusciva a stare ferma. Sie konnte nicht stillsitzen. Sie konnte nicht stillsitzen. Non riusciva a concentrarsi. Sie konnte sich nicht konzentrieren. Sie konnte sich nicht konzentrieren. Sie konnte sich nicht konzentrieren. La Signorina Rottenmeier distolse lo sguardo. Fräulein Rottenmeier schaute weg. Fräulein Rottenmeier schaute weg. Fräulein Rottenmeier schaute weg. Heidi chiacchierò con Clara. Heidi plauderte mit Clara. Heidi plauderte mit Clara. Chiacchierava del Vecchio dell'Alpe. Sie plauderte über Onkel Alp. Chiacchierava delle Capre. Chiacchierava dello Slittino. Sie plauderte über Ziegen. Chiacchierava della Nonna. Chiacchierava dello Slittino. Sie plauderte über das Rodeln. Sie plauderte über das Rodeln. Povera Heidi. Arme Heidi. Arme Heidi. Arme Heidi. Ogni mattina lo stesso. Jeden Morgen dasselbe. Jeden Morgen dasselbe. Jeden Morgen dasselbe. Sie svegliava. Sie wachte auf. Sie wachte auf. Sie wachte auf. La camera era grande. Das Zimmer war groß. Das Zimmer war groß. Das Zimmer war groß. La camera era buia. Das Zimmer war dunkel. Das Zimmer war dunkel. Das Zimmer war dunkel. Andava a lezione. Sie ging zum Unterricht. Sie ging zum Unterricht. Sie ging zum Unterricht. Sedeva nello Studio. Sie saß im Unterrichtszimmer. Sie saß im Unterrichtszimmer. Sie saß im Unterrichtszimmer. Era triste. Es war trostlos. Es war trostlos. Es war trostlos. Il tempo passava. Die Zeit verging. Die Zeit verging. Die Zeit verging. Amava Clara. Sie liebte Clara. Le mancava il nonno. Sie vermisste Großvater. Sie vermisste Großvater. Sie vermisste Großvater. A volte Heidi era sola. Manchmal war Heidi allein. Manchmal war Heidi allein. Manchmal war Heidi allein. Guardava fuori dalla finestra. Sie sah aus dem Fenster. Sie imaginava altrove. Sie stellte sich vor, gegangen zu sein. Sie stellte sich vor, gegangen zu sein. Imaginava le montagne. Sie stellte sich die Berge vor. Sie stellte sich die Berge vor. Imaginava le capre. Sie stellte sich die Ziegen vor. Sie stellte sich die Ziegen vor. Imaginava Peter. Sie stellte sich Peter vor. Le settimane passavano. Die Wochen vergingen. Non lo sopportava. Sie konnte es nicht ertragen. Una mattina albeggiò. Ein Morgen brach an. Heidi si vestì. Heidi zog sich an. Indossò il suo vecchio vestito. Sie trug ihr altes Kleid. Indossò il suo vecchio cappello. Sie trug ihren alten Hut. Strischò fuori. Sie schlich heraus. Sarebbe scappata via. Sie würde weglaufen. Apparve la signorina Rottenmeier. Fräulein Rottenmeier erschien. Fräulein Rottenmeier erschien. Fräulein Rottenmeier erschien. Adelaide. Adelheit. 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 Dove stai andando? Dove stai andando? Wo gehst du hin? Wo gehst du hin? Non uscire mai da sola. Gehe niemals allein nach draußen. Gehe niemals allein nach draußen. Gehe niemals allein nach draußen. Ma io non sono sola. Aber ich bin nicht allein. Sto andando a casa. Ich gehe nach Hause. Fiocco di neve è sola. Schneeflocke ist einsam. Schneeflocke ist einsam. Alla nonna manco. Oma vermisst mich. Il nonno ha bisogno di me. Lo aiuto a fare il formaggio. Ich kann helfen, den Käse zu machen. Ich kann helfen, den Käse zu machen. Devo vedere il sole. Da il bacio della buonanotte alle montagne. Sie gibt den Bergen einen guten Nachtkuss. Sie gibt den Bergen einen guten Nachtkuss. Sie gibt den Bergen einen guten Nachtkuss. Bambina ingrata. Undankbares Kind. Undankbares Kind. Undankbares Kind. Du hast dieses Haus. Un letto morbido. Ein weiches Bett. Habiti nuovi. Neue Kleider. Clara per amica. Clara als Begleitung. Vuoi di più? Willst du mehr? Cosa significa? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Cos'hai nella testa? Das Ding auf deinem Kopf. Das Ding auf deinem Kopf. Das Ding auf deinem Kopf. Toglitelo. Nimm es ab. Es ist dumm. La Signorina Rottenmeier gridò. Fräulein Rottenmeier rief. Fräulein Rottenmeier rief. Arrivò il Maggiordomo Sebastian. Sebastian der Butler kam. Sebastian der Butler kam. Sebastian der Butler kam. Brucia quel cappello. Verbrennen Sie den Hut. Verbrennen Sie den Hut. Verbrennen Sie den Hut. Nein. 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 Non il mio cappello. Nicht meinen Hut. Nicht meinen Hut. Nicht meinen Hut. La Signorina Rottenmeier lo afferrò. Fräulein Rottenmeier schnappte ihn. Fräulein Rottenmeier schnappte ihn. Lo diede a Sebastian. Sie gab ihn Sebastian. Sie gab ihn Sebastian. Sie gab ihn Sebastian. Sie gab ihn Sebastian. Heidi corse nella sua stanza. Heidi rannte in ihr Zimmer. Heidi rannte in ihr Zimmer. Heidi rannte in ihr Zimmer. Pianse. Sie weinte. Sie weinte. Sie weinte. Le si stava spezzando il cuore. Ihr Herz brach. Ihr Herz brach. Ihr Herz brach. Venne la notte. Die Nacht kam. Die Nacht kam. Die Nacht kam. Ando a letto. Sie gingen zu Bett. Sie gingen zu Bett. Sie gingen zu Bett. Trovò il suo cappello. Sie fand ihren Hut. Sie fand ihren Hut. Sie fand ihren Hut. Era sotto la sua coperta. Er war unter ihrer Decke. Er war unter ihrer Decke. Er war unter ihrer Decke. Sebastian l'aveva salvato. Sebastian hatte ihn gerettet. Sebastian hatte ihn gerettet. Sebastian hatte ihn gerettet. Non era stato bruciato. Er wurde nicht verbrannt. Er wurde nicht verbrannt. Er wurde nicht verbrannt. Le settimane passarono. Wochen vergingen. Wochen vergingen. Wochen vergingen. La primavera divenne estate. Frühling wurde Sommer. Frühling wurde Sommer. Frühling wurde Sommer. Clara diventava più sana. Clara wurde gesünder. Clara wurde gesünder. Clara wurde gesünder. Clara diventava più forte. Clara wurde stärker. Clara wurde stärker. Clara wurde stärker. Heidi diventava più triste. Heidi wurde trauriger. Heidi wurde trauriger. Heidi diventava più magra. Heidi wurde dünner. Heidi wurde dünner. Heidi wurde dünner. Il padre di Clara tornò. Klaras Vater kam zurück. La Signorina Rottenmeier gli andò incontro. Fräulein Rottenmeier traf ihn. Fräulein Rottenmeier traf ihn. Io protesto, Signor Cesermann. Ich protestiere, Herr Cesermann. Faccia qualcosa. Tun Sie etwas. Che cosa? Was? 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 Clara sta bene? Ist Clara in Ordnung? E Adelaide? Es ist Adelheit. Deve andarsene. Sie muss gehen. È terribile. Sie ist schrecklich. Ha portato a casa dei Gattini. Sie brachte Kätzchen nach Hause. Sie brachte Kätzchen nach Hause. Sie brachte Kätzchen nach Hause. Parla di Fantasmi. Sie spricht über Geister. Parla di Uccelli. Sie spricht über Vögel. Sie spricht über Vögel. Parla di Formaggio. Sie spricht über Käse. Sie spricht über Käse. Sie spricht über Käse. Non ha senso. Es ist Unsinn. Es ist Unsinn. Es ist Unsinn. Non sa leggere. Sie kann nicht lesen. Sie kann nicht lesen. Sie kann nicht lesen. Il Signor Cesermann andò da Clara. Herr Cesermann ging zu Clara. Era nella sua stanza. Sie war in ihrem Zimmer. Che cos'è questa storia? Was höre ich da? Was höre ich da? Heidi, ti fa arrabbiare? Verärgert Heidi dich? Verärgert Heidi dich? Verärgert Heidi dich? Deve andarsene? Soll sie gehen? Soll sie gehen? Soll sie gehen? No, Papa. Nein, Papa. Nein, Papa. Nein, Papa. È mia amica. Sie ist meine Freundin. Sie ist meine Freundin. Sie ist meine Freundin. È interessante. Sie ist sensationell. Sie ist sensationell. Sie ist sensationell. Ci divertiamo. Wir haben spaß. Wir haben spaß. Wir haben spaß. Ich bin jetzt nicht einsam. Schicke sie nicht weg. Schicke sie nicht weg. So blieb Heidi. Piangeva spesso. Sie weinte oft. Le mancava la soffitta. Sie vermisste den Dachboden. Arrivó un visitatore. Ein Besucher kam. Era la nonna di Clara. Es war Claras Großmutter. Es war Claras Großmutter. Ad Heidi piacque. Heidi mochte sie. Sei Adelaide? Chiese. Bist du Adelheit? fragte sie. Bist du Adelheit? fragte sie. Bist du Adelheit? fragte sie. Pensavo di essere Heidi. Ich dachte ich war Heidi. Ich dachte ich war Heidi. Sie. La Signora si mise a ridere. Die Dame lachte. Die Dame lachte. Die Dame lachte. Die Dame lachte. fragte fragorosamente. Sie lachte laut. Sie lachte laut. Sie lachte laut. Chiamami Nonna. nennmich Großmutter. Allen Titanic nennt misch Großmutter. nenn mich Großmutter. Clara lo fa. Clara macht es. Io ti chiamerò Heidi. Ich nenne dich Heidi. Adesso andiamo. Nun komm. C'è un regalo per te. Hier ist ein Geschenk für dich. Heidi aprì il regalo. Heidi öffnete das Geschenk. Era un libro. Era meraviglioso. Es war wunderbar. Aveva immagini. Es hatte Bilder. C'era l'immagine di una balena. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. C'era l'immagine di una barca. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. C'era un'immagine delle montagne. Es gab ein wahlbild. Es gab ein wahlbild. C'era l'immagine di un pastore. Es gab das Bild eines Hirten. Stava guardando Capre. Er schaute nach den Ziegen. Er schaute nach den Ziegen. Heidi lo guardó. Heidi sah es sich an. Heidi scoppió in lágrime. Heidi brach in tränen aus. La nonna le accarezzó i capelli. Die Großmutter streichelte ihr Haar. Die Großmutter streichelte ihr Haar. Ti ricorda qual cosa? Es erinnert dich an etwas. Es erinnert dich an etwas. Es erinnert dich an etwas. Ti leggo la storia? Soll ich die Geschichte lesen? Soll ich die Geschichte lesen? Oh, sí, per favore. La nonna lesse la storia. Die Großmutter las die Geschichte vor. La lesse molte volte. Sie las sie viele Male. Heidi non si stancava mai di sentirla. Heidi wurde nicht müde davon. Heidi wurde nicht müde davon. Ich möchte lesen, sagte Heidi. Ich möchte lesen, sagte Heidi. Warum tust du es nicht? Warum tust du es nicht? fragte die Großmutter. Warum tust du es nicht? fragte die Großmutter. Non posso. Ich kann nicht. Ich kann nicht. Es ist zu schwierig. Es ist zu schwierig. L'ha detto Peter. Peter sagt das. Peter sagt das. La nonna insegnó ad Heidi. Großmutter lehrte Heidi. Leggevano tutti i giorni. Sie lasen jeden Tag. Sie lasen jeden Tag. Era facile con nonna. Mit Großmutter war es einfach. Mit Großmutter war es einfach. Cominciava ad avere un senso. Es fing an Sinn zu machen. Es fing an Sinn zu machen. Heidi sapeva leggere. Heidi konnte lesen. Heidi konnte lesen. Guardo l'immagine. Sie schaute sich das Bild an. Sie schaute sich das Bild an. Il pastore con le capre. Der Hirte mit Ziegen. Der Hirte mit Ziegen. Le mancava casa. Sie vermisste ihr Zuhause. Sie vermisste ihr Zuhause. Non lo disse a nessuno. Sie erzählte es niemanden. Clara era sua amica. Clara war ihre Freundin. Clara war ihre Freundin. La nonna era gentile. Großmutter war nett. Großmutter war nett. Großmutter war nett. Avrebbe dovuto essere felice. Sie sollte glücklich sein. Heidi è sempre stata magra? chiese la nonna. War Heidi immer dünn? fragte Großmutter. War Heidi immer dünn? fragte Großmutter. War Heidi immer dünn? fragte Großmutter. Magra? disse il signor Sesermann. Dünn? sagte Herr Sesermann. Dünn? sagte Herr Sesermann. Dünn? sagte Herr Sesermann. Ma no. Warum nicht? Warum nicht? Warum nicht? Warum nicht? Era in buona salute. Sie war gesund. Tutti dicevano così. Jeder hat das gesagt. Sembra esausta. Sie sieht erschöpft aus. Sie ist fröhlich, sagte er. La nonna scosse la testa. A mal di cuore. Sie hat Kummer. La sta facendo ammalare. Es macht sie krank. Chiamò le ragazze. Sie rief die Mädchen. Sie rief die Mädchen. Clara. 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 Ti piace Heidi? Du magst Heidi? Du magst Heidi? Du magst Heidi? Clara si mise a ridere. Clara lachte. Clara lachte. Clara lachte. Era sorpresa. Sie war überrascht. Sie war überrascht. Sie war überrascht. naturalmente. Naturalmente. Natürlich. Natürlich. È mia amica. Sie ist meine Freundin. Sie ist meine Freundin. La mia vita è migliore. Mein Leben ist besser. Mein Leben ist besser. E non pensi ad Heidi? Was ist mit Heidi? Was ist mit Heidi? Was ist mit Heidi? È malata, disse la nonna. Sie ist krank, sagte Großmutter. Sie ist krank, sagte Großmutter. Sie ist krank, sagte Großmutter. Oh, no! Oh, nein! Oh, nein! Oh, nein! Deve stare bene. Sie muss gesund sein. Sie muss gesund sein. La nonna baciò Clara. Großmutter küsste Clara. Brava ragazza. Gutes Mädchen. Gutes Mädchen. Gutes Mädchen. Heidi deve andare. Heidi muss gehen. Heidi muss gehen. Heidi muss gehen. Deve andarsene per stare bene. Gehen, um gesund zu werden. Gehen, um gesund zu werden. Gehen, um gesund zu werden. Guardo Heidi. Sie sah Heidi an. Sie sah Heidi an. Sie sah Heidi an. Hai nostalgia di casa. Du hast heimweh. Du hast heimweh. Du hast heimweh. È una malattia. Es ist eine Krankheit. Es ist eine Krankheit. Es ist eine Krankheit. È terribile. Es ist schrecklich. Es ist schrecklich. Es ist schrecklich. Nostalgia di casa. Heimweh. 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 Heidi era confusa. Heidi war verwirrt. Heidi war verwirrt. Heidi war verwirrt. Dove posso andare? Wo kann ich hingehen? Wo kann ich hingehen? Wo kann ich hingehen? La nonna sembrava seria. Großmutter guckte ernst. Großmutter guckte ernst. Großmutter guckte ernst. C'è un solo posto. Da gibt es einen Ort. Da gibt es einen Ort. Da gibt es einen Ort. Dove, pregò Heidi. Wo, bettelte Heidi. Wo, bettelte Heidi. Wo, bettelte Heidi. Clara si mise a ridere. Clara lachte. Clara lachte. Clara lachte. Clara lachte. Casa naturalmente. Heim, natürlich. Heim, natürlich. Heim, natürlich. A casa dal vecchio dell'Alpe. Heim, zu Onkel Alp. Heim, zu Onkel Alp. Heim, zu Onkel Alp. A casa dalla nonna. Heim, zu Oma. Heim, zu Oma. Heim, zu Oma. A casa da Peter. Heim, zu Peter. Heim, zu Peter. Heim, zu Peter. Heidi, era stupita. Heidi, war erstaunt. Heidi, war erstaunt. Heidi, war erstaunt. Era mattina. Es war morgen. Es war morgen. Es war morgen. La valigia di Heidi era aperta. Heidi's koffer war geöffnet. Heidi's koffer war geöffnet. Heidi's koffer war geöffnet. Il cappello di Heidi era dentro. Heidi's hut befand sich darin. Heidi's hut befand sich darin. Heidi's hut befand sich darin. I suoi abiti erano dentro. Ihre Kleider gingen hinein. Ihre Kleider gingen hinein. Ihre Kleider gingen hinein. Stava preparando. Sie packte. Sie packte. Sie packte. Clara pianse. Clara weinte. Clara weinte. Clara weinte. Era hora di andare. Es war Zeit zu gehen. Es war Zeit zu gehen. Es war Zeit zu gehen. Sebastian prese Heidi. Sebastian nahm Heidi. Sebastian nahm Heidi. Sebastian nahm Heidi. Heidi lascio Francoforte. Heidi verliess Frankfurt. Heidi verliess Frankfurt. Heidi verliess Frankfurt. Il treno era veloce. Der Zug war schnell. Der Zug war schnell. Der Zug war schnell. Sie fermo a Dorfli. Sie hielt im Dorf. Arrivou il mugnaio. Der Müller kam. Der Müller kam. Der Müller kam. Aveva un carretto. Er hatte einen Karren. Heidi vi sali. Heidi stieg ein. Heidi stieg ein. Heidi stieg ein. Il cavallo lo tirou. Das Pferd zog ihn. Das Pferd zog ihn. Das Pferd zog ihn. Heidi vide verdipendi. Heidi saa grüne hänge. Heidi saa grüne hänge. Heidi vide le montagne. Heidi saa berge. Heidi saa berge. Heidi saa berge. Heidi vide la neve. Heidi saa schnee. Heidi saa schnee. Vide il sole. Sie saa di sonne. Sie saa di sonne. Sie saa di sonne. Brillava di rosso. Sie leuchtete rot. Sie leuchtete rot. Sie leuchtete rot. Era sera. Es war abend. Es war abend. Arrivarono dal vecchio dell'Alpe. Sie fanden Onkel Alp. Sie fanden Onkel Alp. Sie fanden Onkel Alp. Era fuori. Er war draußen. Er war draußen. Er war draußen. Nonno. Nonno. Grossvater. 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 Lui non rispose. Er antwortete nicht. Er antwortete nicht. Er antwortete nicht. I suoi occhi si inumidirono. Seine Augen wurden nass. Seine Augen wurden nass. Seine Augen wurden nass. Sei tornata. Du bist zurückgekommen. Du bist zurückgekommen. Ti ha fatto danno da mangiare? Geben sie dir zu essen? Geben sie dir zu essen? Geben sie dir zu essen? Sei pallida. Du bist blass. Du bist blass. Du bist blass. Sei magra. Du bist dünn. Du bist dünn. Du bist dünn. Il tuo cibo ha un sapore migliore. Dein Essen schmeckt besser. Dein Essen schmeckt besser. Heidi si mise a ridere. Heidi lachte. Heidi lo baciò. Heidi küsste ihn. Heidi saltò. Heidi sprang. Heidi sprang. Era felice. Si war glücklich. Entrarono. Sie ging hinein. Sie ging hinein. Sie ging hinein. Era uguale. Es sah gleich aus. Es sah gleich aus. Es sah gleich aus. Sie war begeistert. Sie war begeistert. Sie war begeistert. Sie trank Milch. Die Sonne ging unter. Die Ziegen kamen an. Heidi ando a letto. Heidi ging zu bett. Susurro Nonno. Sie flüsterte Großvater. Sie flüsterte Großvater. Sie flüsterte Großvater. Mi sei mancato. Ich habe dich vermisst. Ich habe dich vermisst. Jetzt bin ich hier. Mi mancherà Clara. Ich werde Clara vermissen. Ich werde Clara vermissen. Ist das dumm? Clara può venire a trovarti. Clara kann uns besuchen. Clara kann uns besuchen. Va meglio? Ist das besser? Heidi schlief ein. Heidi schlief ein. Heidi schlief ein. Era felice. Sie war glücklich. Sie war glücklich. Sie war glücklich. Sie war zu Hause. Era in montagna. Sie war in den Bergen. Quarta parte. Teil vier. Teil vier. Teil vier. Insieme in montagna. Zusammen in den Bergen. Le campane suonavano. Die Glocken läuteten. Gli uccelli cantavano. Die Vögel sangen. Die Vögel sangen. Die Vögel sangen. Heidi si sveglió. Heidi wachte auf. Heidi wachte auf. Heidi fece colazione. Heidi frühstückte. Heidi frühstückte. Heidi frühstückte. Ando da Peter. Sie ging zu Peters Haus. Sie ging zu Peters Haus. Sie ging zu Peters Haus. Corse veloce. Sie rannte schnell. Sie rannte schnell. Sie rannte schnell. Sie rannte schnell. Sie stürmte hinein. Sie stürmte hinein. Sie stürmte hinein. Sono io, Nonna. Ich bin es, Oma. Ich bin es, Oma. Ich bin es, Oma. E Heidi. Es ist Heidi. Es ist Heidi. Es ist Heidi. Sie abbracciarono. Sie umarmten sich. Sie umarmten sich. Sie umarmten sich. Heidi baciou la Nonna. Heidi küsste Oma. La Nonna non riusciva a crederci. Oma konnte es nicht glauben. Toccou Heidi. Sie berührte Heidi. Toccou i capelli di Heidi. Sie betastete Heidis Haare. Sie betastete Heidis Haare. Heidi chiacchierava. Heidi plauderte. Heidi plauderte. Heidi plauderte. Francoforte non aveva alberi. Frankfurt hatte keine Bäume. Frankfurt hatte keine Bäume. Frankfurt hatte keine Bäume. Non aveva cabre. Es hatte keine Ziegen. Es hatte keine Ziegen. Es hatte keine Ziegen. Solo edifici. Nur Gebäude. Nur Gebäude. Nur Gebäude. Le Finestre non si aprono. Die Fenster gehen nicht auf. Die Fenster gehen nicht auf. Die Fenster gehen nicht auf. Clara non stava bene. Clara war nicht gesund. Clara war nicht gesund. Non sembri sana, disse Ursula. Du siehst nicht gesund aus, sagte Ursula. Du siehst nicht gesund aus, sagte Ursula. Peter non ti riconoscerá. Peter wird dich nicht wiedererkennen. Peter wird dich nicht wiedererkennen. Peter wird dich nicht wiedererkennen. Er ist in der Schule. Sto bene adesso. Jetzt geht es mir gut. Avevo Nostalgia di casa. Ich hatte Heimweh. Heidi sollevó un libro. Heidi nahm ein Buch. Era un libro di canzoni. Es war ein Liederbuch. Es war ein Liederbuch. Es war ein Liederbuch. Era impolverato. Es war staubig. Es war staubig. Es war staubig. Soffiò via la polvere. Sie blies den Staub ab. Sie blies den Staub ab. Sie blies den Staub ab. Che cosa devo leggere? Was soll ich lesen? Tutto, rispose la nonna. Alles, antwortete Oma. Alles, antwortete Oma. Alles, antwortete Oma. Lo sai fare davvero? Kannst du wirklich? Kannst du wirklich? Kannst du wirklich? Eccone uno. Hier ist eins. Hier ist eins. Hier ist eins. Parla del sole. Es ist über die Sonne. Es ist über die Sonne. Es ist über die Sonne. Il sole dorato. Die goldene Sonne. Die goldene Sonne. Die goldene Sonne. La sua luce splende. Ihr Licht scheint. Ihr Licht scheint. Ihr Licht scheint. Così calda e luminosa. So warm und hell. So warm und hell. So warm und hell. Su tutti noi. Auf uns alle. Auf uns alle. Auf uns alle. Heidi. Sei leggere. Du kannst lesen. Heidi lesse ancora. Heidi las mehr. Heidi las mehr. La porta sbatté. Die Tür knallte. Die Tür knallte. Die Tür knallte. Era Peter. Es war Peter. Es war Peter. Es war Peter. Heidi fu felice. Heidi war glücklich. Heidi war glücklich. Heidi war glücklich. Corse da lui. Sie lief zu ihm. Sie lief zu ihm. Sie lief zu ihm. Lo baciò. Lo baciò. Sie küßte ihn. Sie küßte ihn. Gli raccontò tutto. Sie erzählte ihm alles. Sie erzählte ihm alles. Sie erzählte ihm alles. Leggere era facile. Lesen war einfach. Lesen war einfach. Lesen war einfach. Peter non era certo. Peter war nicht sicher. Peter war nicht sicher. Peter war nicht sicher. Peter non sapeva leggere. Peter konnte nicht lesen. Peter konnte nicht lesen. Peter konnte nicht lesen. Ti insegnerò, disse Heidi. Ich werde dich unterrichten, sagte Heidi. Inizieremo domani. Wir beginnen morgen. Wir beginnen morgen. Lo farai veramente? Willst du wirklich? Certo. Natürlich. Era estate. Es war Sommer. Es war Sommer. Heidi girovagava. Heidi schlenderte umher. Heidi schlenderte umher. Heidi schlenderte umher. Andava con Peter. Sie ging mit Peter. Sie ging mit Peter. Sie ging mit Peter. Seguiva le Capre. Darauf folgten die Ziegen. Darauf folgten die Ziegen. Darauf folgten die Ziegen. Heidi vide dei Fiori. Heidi sah Blumen. Heidi sah Blumen. Heidi sah Blumen. Heidi vide degli Uccelli. Heidi sah Blumen. Heidi sah Blumen. Heidi sah Blumen. Le erano mancati. Sie hatte sie vermisst. Sie hatte sie vermisst. Sie war glücklich. Peter war glücklich. Heidi ajutó Peter. Heidi ajutó Peter. Lúi imparó le lettere. Er lernte buchstaben. Imparó le parole. Er lernte die Worte. Er lernte die Worte. Imparó a leggere. Er lernte lesen. Er lernte lesen. Er lernte lesen. Venne un nuovo giorno. Ein neuer Tag brach an. Ein neuer Tag brach an. Ein neuer Tag brach an. Heidi vide delle persone. Heidi sah leute. Heidi sah leute. Erano sconosciuti. Sie waren fremde. Sie waren fremde. Sie waren fremde. Heidi gridó. Heidi rief. Heidi rief. Heidi rief. Heidi rief. Heidi rief. Il nonno si precipitó fuori. Großvater eilte nach draußen. Großvater eilte nach draußen. Großvater eilte nach draußen. Sono arrivati. Sie sind gekommen. Sie sind gekommen. Sie sind gekommen. Finalmente, nonno. Endlich, Großvater. Endlich, Großvater. Endlich, Großvater. Guarda. Gu, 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 gu. La gente camminava. Die Leute gingen. Salivano dal sentiero. Sie kamen den Pfad herauf. Sie kamen den Pfad herauf. Sie kamen den Pfad herauf. C'era una sedia. Da war ein Stuhl. Da war ein Stuhl. Da war ein Stuhl. La transportavano. Er wurde getragen. Er wurde getragen. Er wurde getragen. Sopra c'era una ragazza. Ein Mädchen saß darin. Ein Mädchen saß darin. Ein Mädchen saß darin. Era avvolta. Sie war eingewickelt. Sie war eingewickelt. Sie war eingewickelt. Aveva delle coperte. Sie hatte Decken. Sie hatte Decken. Sie hatte Decken. C'era un Cavallo. Da war ein Pferd. Da war ein Pferd. Da war ein Pferd. Il Cavallo era bianco. Das Pferd war weiß. Das Pferd war weiß. Das Pferd war weiß. Una donna lo cavalcava. Eine Dame ritt es. Eine Dame ritt es. Eine Dame ritt es. Dietro c'era un uomo. Ein Mann folgte. Ein Mann folgte. Ein Mann folgte. Spingeva una sedia a rotelle. Er schob einen Rollstuhl. Er schob einen Rollstuhl. Er schob einen Rollstuhl. La sedia a rotelle era vuota. Der Rollstuhl war leer. Der Rollstuhl war leer. Der Rollstuhl war leer. Sie erreichten die Hütte. Haydi se precipitou da loro. Haydi eilte zu ihnen. Heidi eilte zu ihnen. baciò la ragazza. Sie küsste das Mädchen. Era Clara. Es war Clara. Es war Clara. La sua amica. Ihre Freundin. Clara da Francoforte. Clara aus Frankfurt. Clara era sulla sedia. Clara saß in dem Stuhl. Clara saß in dem Stuhl. Clara saß in dem Stuhl. La nonna era a cavallo. Großmutter ritt das Pferd. Großmutter ritt das Pferd. E' meraviglioso. E' meraviglioso. Clara si guardò in torno meravigliata. Clara guckte verwundert. Clara guckte verwundert. Clara guckte verwundert. Clara guckte verwundert. E' era molto bello. Es war wunderschön. Es war wunderschön. Es war wunderschön. Posso restare qui per sempre? chiese. Kann ich für immer bleiben? fragte sie. Kann ich für immer bleiben? fragte sie. Kann ich für immer bleiben? fragte sie. Per un po', disse la nonna. Für eine Weile, sagte Großmutter. Für eine Weile, sagte Großmutter. Für eine Weile, sagte Großmutter. Se il Vecchio dell'Alpe e' d'accordo. Wenn Onkel Alp zustimmt. L'anziano uomo sorrise. Der alte Mann lächelte. Naturalmente, Clara. Natürlich, Clara. Consumarono un pasto. Sie aßen eine Mahlzeit. Mangiarono formaggio tostato. Sie aßen gerösteten Käse. Clara poteva rimanere per un mese. Clara konnte einen Monat bleiben. Clara konnte einen Monat bleiben. Clara konnte einen Monat bleiben. La nonna se ne ando'. Großmutter ging. Großmutter ging. Großmutter ging. Era notte. Es war Nacht. Es war Nacht. Es war Nacht. Il nonno porto in braccio Clara. Großvater trug Clara. Großvater trug Clara. La porto in soffitta. Er brachte sie auf den Dachboden. Er brachte sie auf den Dachboden. Sei una signora. Du bist eine Dame. Questo potrebbe essere strano. Dies mag seltsam sein. Sei comoda? Hast du es bequem? Hast du es bequem? Und, come aveva detto Heidi. Es ist wie Heidi es beschrieb. Es ist wie Heidi es beschrieb. Es ist wunderschön. Es ist wunderschön. Es ist wunderschön. Es ist wie ein Traum. Domani incontrerò Peter. Morgen werde ich Peter treffen. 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 Peter war nicht glücklich. Heidi war mit Klara zusammen. Heidi war mit Klara zusammen. Es war morgen. Er schob Klaras Rollstuhl. Er schob Klaras Rollstuhl. Er wollte nicht. Er wollte nicht. Sie gingen den Pfad hinauf. Er betrachtete Heidi. Er betrachtete Heidi. Lei mostrava le cose a Klara. Sie zeigte Klara Dinge. Erano le cose di lui. Es waren seine Dinge. Er fühlte sich betrogen. Er fühlte sich betrogen. Sie hielten an. Sie aßen zu Mittag. Peter war eifersüchtig. Peter war eifersüchtig. Die Mädchen schauten weg. Die Mädchen schauten weg. Peter prese la sedia a rotelle. Peter nahm den Rollstuhl. Peter nahm den Rollstuhl. Er löste die Bremse. Er löste die Bremse. Er löste die Bremse. La spinse. Er schubste ihn. Er schubste ihn. La carrozzina andò via veloce. Der Rollstuhl wurde schnell. Rotolò sopra la scogliera. Er fuhr über die Klippe. Er fuhr über die Klippe. Cadde. Er fiel. Er fiel. Er zerschlug. La mia sedia, gridò Clara. Mein Stuhl, rief Clara. Mein Stuhl, rief Clara. Mein Stuhl, rief Clara. Sono bloccata qui. Ich stecke hier fest. Ich stecke hier fest. Ich stecke hier fest. Ti aiuteremo, disse Heidi. Wir werden dir helfen, sagte Heidi. Wir werden dir helfen, sagte Heidi. Appoggiati a noi. Stütze dich auf uns. Stütze dich auf uns. Stütze dich auf uns. Ti porteremo. Wir werden dich tragen. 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 Metti giù il piede, disse Heidi. Setz deinen Fuß runter, sagte Heidi. Setz deinen Fuß runter, sagte Heidi. Clara lo fece. Clara machte es. Clara machte es. Clara fece un passo. Clara machte einen weiteren Schritt. Clara machte einen weiteren Schritt. Guarda, riesco a camminare. Guck, ich kann Schritte machen. Clara si reggeva saldamente. Clara hielt sich angespannt fest. Heidi la sosteneva. Heidi stützte sie. Peter la sosteneva. Peter stützte sie. Clara fece dei passi. Clara machte Schritte. Clara machte Schritte. Stava camminando. Sie konnte gehen. Heidi era piena di gioia. Heidi fühlte sich freudig. Heidi fühlte sich freudig. Sie fermarono. Sie stoppten. Sie stoppten. Sie stoppten. Sie stoppten. Sie riposarono. Sie ruhten. Sie ruhten. Sie ruhten. Sie ruhten. Il sole era caldo. Die sonne war warm. Die sonne war warm. Die sonne war warm. Sie addormentarono. Sie schliefen ein. Sie schliefen ein. Sie schliefen ein. Il sole si fece più mite. Die Sonne war mild, die Sonne war mild. Il nonno era in ansia. Großvater war ängstlich, Großvater war ängstlich, Großvater war ängstlich. Er rief, er rief, er rief. Li trovò. Er fand sie, er fand sie, er fand sie. Heidi si svegliò. Heidi wachte auf. Heidi wachte auf. Nonno. Großvater, Großvater, Großvater. Clara può camminare. Clara kann gehen. Clara kann gehen. Clara kann gehen. Che cosa? Was? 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 Non può di certo. Sicher nicht. Sicher nicht. Sicher nicht. Sorrise. Er lächelte. Er lächelte. Er lächelte. Sostenne Clara. Er stützte Clara. Clara. Er stützte Clara. Er stützte Clara. Clara fece un passo. Clara ging. Clara ging. Clara ging. È meraviglioso, disse lui. Das ist wunderbar, sagte er. Das ist wunderbar, sagte er. Das ist wunderbar, sagte er. È abbastanza per oggi. È abbastanza per oggi. Genug für heute. Sollevò Clara. Er hob Clara hoch. Er hob Clara hoch. Er hob Clara hoch. La portò a casa. Er trug sie nach Hause. Er trug sie nach Hause. Er trug sie nach Hause. Era il giorno successivo. Es war der nächste Tag. Es war der nächste Tag. Es war der nächste Tag. Era mattina. Es war morgen. Es war morgen. Es war morgen. Il nonno scrisse una lettera. Großvater schrieb einen Brief. Era per la nonna. Er war an Großmutter. Le chiese di venire. Er bat sie zu kommen. Er bat sie zu kommen. Avevano avuto una sorpresa. Sie hätten eine Überraschung. Erano momenti felici. Das waren glückliche Zeiten. Das waren glückliche Zeiten. Das waren glückliche Zeiten. Clara stava meglio. Clara ging es besser. Clara ging es besser. Clara ging es besser. Clara era più forte. Clara war stärker. Clara war stärker. Aveva camminato ancora. Sie ging weiter. Sie ging weiter. Sie ging weiter. La nonna rispose. Großmutter schrieb zurück. Großmutter schrieb zurück. Großmutter schrieb zurück. Stava arrivando. Stava arrivando. Si würde kommen. Stava portando il padre di Clara. Si würde Claras vater mitbringen. Sie würde Claras vater mitbringen. Sie würde Claras vater mitbringen. Sie würde Claras vater mitbringen. Le ragazze aspettarono. Die mädchen warteten. Die mädchen warteten. Die mädchen warteten. Si sedettero fuori. Gli ospiti stavano arrivando. Gli ospiti stavano arrivando. Gli ospiti arrivarono. Die gäste kamen an. Die gäste kamen an. Die gäste kamen an. Cos'è questa storia? Disse la nonna. Was ist das? Sagte Großmutter. Was ist das? Sagte Großmutter. Was ist das? Sagte Großmutter. Dov'è la tua sedia? Wo ist dein Stuhl? Wo ist dein Stuhl? Wo ist dein Stuhl? Heidi aiutò Clara. Heidi half Clara. Heidi half Clara. Heidi half Clara. Clara si alzò. Clara stand auf. Clara stand auf. Clara stand auf. Clara abracciò la nonna. Clara umarmte die Großmutter. Clara umarmte die Großmutter. Clara umarmte die Großmutter. Il signor Sesermann guardava fisso. Herr Sesermann starrte. Herr Sesermann starrte. Herr Sesermann starrte. Aveva le lacrime agli occhi. Er hatte tränen in den augen. Er hatte tränen in den augen. Er hatte tränen in den augen. Sono io, Papa. Ich bin es, Papa. Ich bin es, Papa. Ich bin es, Papa. Clara. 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 Clara splendeva. Clara stralte. Clara stralte. Clara stralte. Era in buona salute. Sie war gesund. Sie war gesund. Sie war gesund. Camminò fino a lui. Sie ging zu ihm. Sie ging zu ihm. Sie ging zu ihm. Il signor Sesermann corse. Herr Sesermann rannte. Herr Sesermann rannte. Prese Clara. Er fing Clara. Er fing Clara. Er fing Clara. La sollevò. Er hob sie auf. Er hob sie auf. Er hob sie auf. Mia cara. Mein Schatz. Sei davvero tu? Bist du es wirklich? Bist du es wirklich? Bist du es wirklich? Si, Papa. Ja, Papa. Ja, Papa. Ja, Papa. Davvero. Wirklich. Wirklich. La mia sedia si è rotta. Mein Stuhl zerbrach. Mein Stuhl zerbrach. Mein Stuhl zerbrach. Mi trasportavano. Mi trasportavano. Ich wurde getragen. Ich wurde getragen. Ich wurde getragen. Ero troppo pesante. Ich war zu schwer. Ich war zu schwer. Ich war zu schwer. Dovevo camminare. Dovevo camminare. Ich musste gehen. Ich musste gehen. Ich musste gehen. Tutti si unirono al loro. Alle gesellten sich zu ihnen. Alle gesellten sich zu ihnen. Alle gesellten sich zu ihnen. Andarono da Peter. Sie gingen zu Peters Haus. Sie gingen zu Peters Haus. Riesero. Sie lachten. Sie lachten. Sie lachten. Il vecchio dell'Alpe era timido. Onkel Alp war schüchtern. Onkel Alp war schüchtern. Onkel Alp war schüchtern. Indossava un Abito. Er trug einen Anzug. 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 Gut genug für einen Chor. Ich könnte beitreten. Heidi könnte zur Schule gehen. Heidi könnte zur Schule gehen. Magari in inverno. Vielleicht im Winter. Tutti erano stupiti. Alle waren erstaunt. Alle waren erstaunt. Peter lachte nicht. Er fühlte sich schlecht. Er hatte den Rollstuhl zerbrochen. Er hatte den Rollstuhl zerbrochen. Er hatte den Rollstuhl zerbrochen. Vieni qui, ragazzo, disse la nonna. Komm her, Junge, sagte Großmutter. Vieni davanti a me. Stell dich vor mich. Stell dich vor mich. Du hast Clara geholfen. Du hast Clara geholfen. Sarai ricompensato. Du wirst belohnt werden. Du wirst belohnt werden. No, disse lui. Nein, sagte er. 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 Ich musste helfen. Ich musste helfen. Ich musste helfen. Ich musste helfen. Ich, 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 ich... Ho rotto la sedia a rotelle. Ich habe den Rollstuhl zerbrochen. Ero geloso. Ich war eifersüchtig. Heidi weiß, Heidi weiß. Heidi weiß. Ho sbagliato. Es war falsch, es war falsch, es war falsch. Mi dispiace. Es tut mir leid, es tut mir leid, es tut mir leid. Peter era sconvolto. Peter bebte. Peter tremava. Peter zitterte. Fisso la nonna. Er starrte Großmutter an. Es stata una cosa cattiva, disse. Es war böse, sagte sie. Ma ha aiutato Clara. Aber es hat Clara geholfen. Aber es hat Clara geholfen. Ora cammina. Jetzt kann sie gehen. Jetzt kann sie gehen. Jetzt kann sie gehen. Non essere triste. Sein nicht traurig. Sein nicht traurig. Sein nicht traurig. Era hora di andare. Es war Zeit zu gehen. Es war Zeit zu gehen. Es war Zeit zu gehen. Furono versate delle lacrime. Tränen wurden vergossen. Tränen wurden vergossen. Tränen wurden vergossen. Si dissero addio. Si sagten Auf Wiedersehen. Si sagten Auf Wiedersehen. Si sagten Auf Wiedersehen. Clara sarebbe ritornata. Clara würde zurückkehren. Clara würde zurückkehren. Clara würde zurückkehren. L'estate sarebbe tornata ancora. Der Sommer würde wiederkommen. Der Sommer würde wiederkommen. Der Sommer würde wiederkommen.